Hallo Freunde, heute nehme ich euch mit auf eine Tour auf der Hunte. Gestartet bin ich in Wildeshausen und das Ziel unserer heutigen Tour ist Sandkrug. In Wildeshausen gibt es eine schöne Einsetzstelle mit Parkplatz. Hier ist aber nur eingeschränktes Halteverbot. Parken kann man bei der Schule und über den schönen Steg kann man hier gut einsetzen. Und schon geht die Tour los. Es ist ein schöner Herbstmorgen, wir hatten also super Wetter. 8,5 Grad Lufttemperatur. Kurz nach dem Einstieg kommt schon die erste bewegte Stelle unter der Brücke. Hier wird laut Kanuführer die linke Seite der Durchfahrt empfohlen. Aber das war kein Problem. Hier geht es nochmal unter der Autobahnbrücke hindurch. Und ab hier sind wir dann in der Natur. Am Ufer gibt es hier viele Weiden. Laut Tourbeschreibung soll es hier also mehrere Weidenarten geben, wen es interessiert. Hier ist noch eine kleine Sohlgleite. Ein paar Hindernisse gab es auch, aber das war alles problemlos machbar. Die Strecke wird ja auch öfters befahren. Da kann man in der Regel von ausgehen, dass Hindernisse recht schnell beseitigt werden. Hier ging es mal unter einem umgestürzten Baum durch. Und sonst ist es ein traumhaftes Wetter gewesen und ja, von der Natur her ist es echt abwechslungsreich. Ich bin die Strecke noch im Sommer gefahren. Jetzt im Herbst hat es auch einen besonderen Reiz, wenn die ersten Blätter gelb werden und das bunte Laub auf den Bäumen ist. Wir hatten recht wenig Wind. Dadurch hat das Wasser schön gespiegelt. Man hat die Lichtspiele und Reflexe, hell, dunkel auf dem Wasser. Einfach toll. Ab und an kreuzt der Wanderweg Huntepatt die Hunte hier. Der Wanderweg ist auch zu empfehlen. Hat man quasi dieselbe Aussicht, nur von Land aus. Wobei man vom Wasser aus eigentlich selten bemerkt, dass da außenrum Wege lang gehen. Die sieht man halt nicht. Jetzt am Wochenende waren ein paar mehr Wanderer unterwegs bei dem schönen Herbstwetter. Die ersten 10 Kilometer bis zur Einstiegsstelle, an der ich das letzte Mal eingesetzt habe, sind schön am Meandern und hier und da hat man nochmal ein Böschungsufer oder etwas steileres Ufer.
Hier quert der Wanderweg mal wieder einmal die Hunte. Hier gibt es so eine schöne Anlage. Ich weiß nicht, ob es ein Hotel oder ein Wohnhaus ist, mit einem schönen Sitzplatz hier am Wasser und dieser Skulptur. Oben auf dem Berg ist noch so ein Pavillon. Und hier nähern wir uns jetzt auch schon der Brücke K341. Die hat also 5 Bögen und der zweite von rechts oder der linke soll die Durchfahrt sein. Hier haben wir die linke gewählt. Da geht das hier auch ein bisschen flotter durch. Hier soll auch schon der ein oder andere Mal hier im unteren Teil dann gekentert sein. Und hinter der Brücke auf der linken Seite ist noch eine Slipanlage. Das ist so eine steile Rampe mit 2 Stufenreihen, wo man auch einsetzen kann. Da ist auch ein Parkplatz oben dran, ein kostenloser. Hier liegt noch ein Baum, eine Weide hier mitten im Fluss. Aber zum Glück gibt es hier an der linken Seite noch eine kleine Stelle zum Durchfahren. Ja, neu seit ein paar Jahren ist diese neue Sohlgleite-Rampe. Hier links sieht man die Umtragestelle. Vorneweg sind auch Schilder, die empfehlen, hier umzutragen. Und die Durchfahrt ist nur für geübte Kanuten nach vorheriger Erkundung zu empfehlen. Beim letzten Mal sind wir hier auch schon runtergefahren. Wasserstand war jetzt 3 Meter, da war noch Platz genug. Und das ist eine ganz schöne, spritzige Stelle. Man muss ein bisschen aufpassen, da sind ein paar Blöcke verteilt hier, die sieht man hier auch links. Sind da aber gut durchgekommen. Sonst ist halt hier ein kurzes Stück weiter unten eine gleiche Stelle wie oben beim Einsetzen, wo man über den Steg auch wieder das Boot ins Wasser bringen kann, falls man die Stelle halt umtragen möchte. Im mittleren Teil geht die Tour auch mehr durch den Wald. Da kommen noch größere Bäume und höhere Steilufer. Ja, hier einfach traumhaft mit dem Herbstlaub und der Sonne in den Bäumen. Hier sieht man nochmal ein schönes Steilufer. Und auf der linken Seite eine Sandbank. Auf der gesamten Strecke ist Betretungsverbot fürs Ufer. Es gibt so ein paar Rastplätze. Die sind aber teilweise ein bisschen versteckt. Jetzt nähern wir uns hier der Eisenbahnbrücke. Und unter der Eisenbahnbrücke kommt nochmal eine etwas bewegtere Stelle.
Rechts hinter der Brücke ist ein Sandstrand. Ist keine offizielle Raststätte oder Raststelle. Aber im Sommer ist hier ein Badestrand und das ist immer sehr gut bevölkert. Hier hat auch ein Kajakfahrer, hier ein Kanufahrer das Ganze zur Rast genutzt offenbar. Und hier kommt noch eine ganz spannende Stelle. Hier ist ein Schwall, so kurz vorm Ende der Tour. Wenn man da irgendwie die Kante rüber schaut, kriegt man erstmal einen Schreck. Wie man sieht, habt ihr einiges an Wasser übernommen. Weil es so schön war, gleich nochmal. Da gibt es kurz vorm Schluss nochmal so ein bisschen Action. Und hier vorne ist schon die Ausstiegsstelle Sandkrug. Unter der Brücke rechts kann man über den Steg dann bequem aussteigen. Ja, 32 Kilometer Tour, hat super Spaß gemacht, ist zu empfehlen. Bis zum nächsten Mal.